Hoi Schatz, ich bin daheim. Hoi, psst. Die Kinder sind schon am Schlafen. Oh, Hoi. sorry. Hoi. Schon gut. Es war wieder lang, heute. Ja, Hast du es gut gehabt? nichts Spannendes. Mein neuer IT-Chef, der hat das Gefühl, er muss wieder alle Systeme umstellen. Das wird ja lustig werden. Schon wieder? Ja. Und bei dir? Wie war es bei deiner Psychiaterin? Ja, weiss nicht. Ja, hat sie herausgefunden, was dir fehlt? Ich weiss es nicht. Ja, also komm, muss man dir nicht alles zur Nase ausziehen? Hat sie dich etwas gefragt? Was hast du müssen sagen? Was hat sie wissen? Hey, sie war einfach komisch. Wieso komisch? Ja, schon als ich reingekommen bin. Also weißt, ich finde doch, wenn man zu einer Psychiaterin reinkommt, dann steht doch die auf, kommt auf einem zu, sagt «Grüezi», sie können daher sitzen, bla bla bla. Oder nein? Sie ist einfach da gesessen, ganz steif, die ganze Zeit. Hat sie dich wenigstens untersucht? Ja, ja, untersucht. Ich musste einfach aufs Sofa sitzen und von meinem Morgen erzählen. Wie du all deine Projekte, um die du dich kümmerst und wie du dich liebevoll und aufopfernd um uns bemühst. Ja, nein, eben nicht, nur von dem Morgen. Also von diesen knappen 2 Stunden, als ich aufgestanden bin, bis ich bei ihr war. War es irgendetwas Spezielles gewesen? Nein! Du hast wenigstens ein Rezept bekommen. Ja. Mehr Nächstenliebe? Haha. Das ist ja wohl ein Witz. Von wem hast du die? Hey, die Elisabeth hat sie mir empfohlen. Ihr hat sie anscheinend mega geholfen. Ja, also gut, aber mehr Nächstenliebe, das kann sie irgendjemandem verschreiben, aber sicher nicht dir. Das ist ja wieder typisch. Man kennt dich noch nicht einmal und so etwas, eine eingebildete Meditussi. Hey, also Schatz, so schlimm war sie nicht gewesen. Nein, aber also, ich meine, das geht doch nicht. Die soll wieder mal aus ihrem Kämmerchen rauskommen und schauen, wie sie in der richtigen Welt ist, statt dort auf ihrem Psychiatersitz zu thronen und das Gefühl haben, Schatz. ja nein, die Nächstenliebe pachtet und gefährdet. Also, Hey, du kennst sie ja gar nicht. ja nein, aber wenn man nicht einmal aufsteht, wenn die Patientin reinkommt, hallo? Da ist sicher so eine, die von ihrer Villa am Zürichberg mit ihrem Porsche SUV gerade in die Tiefgarage von ihrer Praxis hineinfährt, sodass sie ja niemandem muss begegnen muss. Ja, ist jetzt gut, ist jetzt gut. Komm, wie heisst da deine Seelenschlosserin? Warum? Willst du jetzt googlen? Ja, Name, komm. Liebe, wie man sagt, Liebe zum Nachnamen und zum Vornamen Madeleine. Geschrieben. Ja, da, schau. Neue Trainerin FC Zürich Damen. Nein, das ist sie nicht. Aber sie ist auch so eine Junge. Eben ist sie so eine Junge. Ich meine, die hat keine Ahnung vom Leben und sagt mir, was Nächstenliebe ist. Komm mal runter. Nee. Da. Ja. Das ist sie. Ja, jetzt wollen wir mal schauen, was deine Psychiaterin so in ihrer Freizeit für Hobbys hat. Also, oh, ist aber noch eine hübsche. Ja, ist schon gut. Gell? Ja, wobei, das ist Photoshop. Also so hübsch habe ich sie nicht gefunden. Schau, die Pfadileiterin. Ich bin sogar Regionalleiterin. Oh, wow. Dann ein Viertel vom Studium. Was sind denn das für Leute rundherum? Da steht, sie hat in ihrer Freizeit hat sie im Asylheim geholfen. Ja, schön. Schön. Oh, schau, geh mal auf das da. Die war im Militär, so ein Feldweibel. Warte mal, Sanitäterin. Da zu tun gehabt mit traumatisierten Kriegsopfern. Einsatz, Evakuation, Kinderspital, Blindgänger, Handgranate, schwerste Verletzungen an Oberkörper und Beinen, knapp dem Tode entronnen, seither im Rollstuhl. Ui, nicht, zeig mal. Ja, so ist sie da gesessen. Die ist im Rollstuhl. Die kann gar nicht aufstehen, mir entgegenkommen. Ui, nein, ich fühle mich gerade so schlecht. Ja gut, das hast du ja nicht wissen. Ja, aber wir haben sie gerade übelst verurteilt. Dabei weiss die vielleicht wirklich, was Nächstenliebe ist. Ich meine, die hat zu tun mit, also die hat ihr Leben geopfert für Leute, die sie nicht einmal kennt. Und ich kümmere mich knapp um unsere Familie und ich habe das Gefühl, ich wüsste, was Nächstenliebe ist.
Guten Morgen miteinander. Hast du auch schon mal so einen Persönlichkeitstest gemacht? Ich weiss, es gibt meistens zwei Gruppen von Menschen. Die einen lieben es und die anderen, denen kann man gestohlen bleiben damit. Die finden, so Menschen gehören nicht in die Schubladen rein. Und es gibt ja unterschiedlichste Bandbreite. Früher hat man Buchstaben gebraucht, dann gibt es fertig mit Farben. Neuerdings, gerade in meinem Umfeld, ist das Enneagramm auf dem Vormarsch. Wahrscheinlich kennt jeder irgendjemanden, der absolut begeistert ist vom Enneagramm. Und falls du in deinem Umfeld niemanden kennst, bist es wahrscheinlich du. Wir haben auch so Freunde, die kennen Menschen nicht mehr nach ihrem Namen, sondern nur nach den Nummern. Der Vierer, Zweier, typisch so, das Kopf hängt so weit, dass sogar meine Kinder die Augen rollen und sagen, typisch einer. Die verstehen keine Ironie. Oder vielleicht, wenn man sogar noch ein bisschen weitergeht, gibt es auch noch die 5 Sprachen der Liebe, die man vor allem dann ja kennenlernt, wenn man in einer Beziehung ist und verheiratet ist. Und jetzt hast du vielleicht ganz unterschiedlichste Erfahrungen gemacht. Ich habe meinen ersten Test vor vielleicht knapp 20 Jahren gemacht. Und als ich den ausgefüllt habe, sind es 324 Fragen gewesen. Und sehr belanglose Fragen. Und so die grosse Frage war, wie soll das möglich sein, dass du da jetzt so ein paar Kreuzchen machst und am Schluss kommst du noch ein Dossier über, das dir sagt, wer du bist. Irgendwie komisch, oder? Und gleichzeitig, als ich es dann so gelesen habe, ich dachte, ist eigentlich noch krass, wie treffend, dass das Sachen beschrieben hat. Manchmal sogar Sachen einen Namen gegeben hat, die ich gespürt habe, aber nie hätte benennen können. Ein bisschen lustig habe ich gefunden, dass ein Kollege von uns den gleichen Test gemacht hat und aber zweimal machen musste. Das war so die grosse Frage, wie kann man irgendetwas falsch machen bei einem Persönlichkeitstest, wo man Kreuzchen macht. Aber offensichtlich hat das irgendwie nicht so zusammengepasst. Das Zweite, was mich ein bisschen verunsichert hat, das ist noch nicht so lange her, haben wir mit unserem Gemeindeleitungsteam in Winterthur einen gemacht. Und der hatte so 2 so Knöpfe dann gehabt. Und die sind sich so gegenüber gelegen, also der eine auf der einen Seite und der andere auf der anderen Seite. Und die Aussage war dann, man wüsste es nicht so ganz genau, mit welchem Redner das man es zu tun hat. Das habe ich dann auch ein bisschen lustig gefunden. Aber ich habe so gemerkt, stimmt vielleicht gar nicht so schlecht überein mit dem, was ich bin. Jetzt kann man halten von diesen Persönlichkeitstests, was man will. Ich glaube, es ist nicht das Allheilmittel für alle Probleme dieser Welt. Aber mir ganz persönlich hat schon 2 Sachen geholfen in meinem Leben. Das erste ist, Eigenheiten von mir ein bisschen besser zu verstehen. Seiten, wo einem vielleicht jemand einmal begegnet, Gedanken, die man hat, wo man plötzlich merkt, es gibt wie einen Namen für das. Oder es hilft einem dann auch so, vielleicht ein bisschen gnädiger mit sich selber zu sein, wenn man merkt, das liebt mir mehr und anders liebt mir ein bisschen weniger. Aber fast noch wichtiger, das Zweite, was mir geholfen hat, ist zu verstehen, dass andere Menschen ganz anders funktionieren und sie trotzdem Recht haben können. Auch wenn ich mir das nicht vorstellen kann. Ich gebe zu, es fällt mir ein bisschen schwer, weil ich habe das Gefühl, ich wüsste es ein bisschen besser als die anderen. Aber plötzlich zu merken, dass es Leute gibt, die die Welt mit anderen Augen sehen, die andere Bedürfnisse haben, die in anderen Umständen aufblühen, als ich das tue, es hat mir geholfen, Verständnis zu bekommen, immer ein bisschen mehr für die Verhaltensweise von Menschen. Für die Momente, wo sie vielleicht emotional werden, für die Momente, wo sie vielleicht still werden. Besser können einschätzen und vielleicht mich selber auch ein bisschen zurückzunehmen in so Situationen, wenn man gemeinsam unterwegs ist. Und so habe ich gemerkt, das tut eigentlich recht gut, wenn man sich immer und immer wieder mal Zeit nimmt, selber einen Schritt zurück zu machen und sich versuchen, hineinzuversetzen in die Lage von anderen Menschen. Vielleicht versucht hineinzuversetzen in die Lage vom Partner, von dem Kind, wenn es mal wieder heiß zu und her geht. Ich weiss, das ist schwierig. Einmal mir fällt es schwierig. Sich vielleicht hineinzuversetzen in den Chef, in die Chefin, in die Nachbarn und zu merken, dass die Menschen die Welt aus einer anderen Sicht sehen können. Menschen haben unterschiedliche Bedürfnisse, unterschiedliche Sichtweisen. Und ich glaube, das hat ganz viel zu tun mit der Geschichte, die wir schon letztes Mal davon gehört haben, die Jesus erzählt hat. In dieser Serie, wo es um unsere Nächsten geht, deine Nächste, vielleicht in deinem Umfeld, in deiner Familie, beschäftigen wir uns mit dem Gleichnis, das Jesus erzählt hat, das bekannte Gleichnis vom barmherzigen Samariter. Gleichnis hat Jesus immer wieder gebraucht, um den Menschen zu versuchen, eine neue Sichtweise zu geben auf Sachen. Vor allem darauf, wer er ist und was sein Auftrag da auf dieser Welt ist. Wie sein Königreich funktioniert. Mit Königreich meine ich die Art von Gesellschaftsordnung, die Jesus sich vorstellt, wie Menschen sollten miteinander umgehen, was Prinzipien sind vom gelingenden Leben. Das ist sein Königreich, wo er gesagt hat, das ist gekommen auf die Erde. Und die Gleichnis, werden manchmal auch Himmelreich-Gleichnis genannt, die versuchen, die Aufgabe von Jesus und die
das Funktionieren von diesen Prinzipien, von dem Reich von Jesus besser zu veranschaulichen. Und das Besondere an diesen Gleichnissen ist, sie haben meistens eine Pointe. Das heisst, so ein Spannungsbogen, der vom Punkt an zielt, wo einem dann überrascht und soll zum Nachdenken bringen. Vielleicht über das eigene Leben, über die eigene Sichtweise, vielleicht aber auch über die Sichtweise, die Jesus hat, über die Situation und über das Leben. Und so ist das ein bisschen eine lustige Situation oder eine spezielle Situation, weil es heisst nämlich da, bevor Jesus das Gleichnis erzählt, sei ein Gelehrter zu ihm gekommen und wollte ihm eine Falle stellen. Hat ihn austrickseln und jetzt hat er sich, glaube ich, den falsch ausgesucht mit Jesus. Der hat meistens die besseren Antworten gehabt. Und er hat dann so die Frage gestellt, was muss ich jetzt machen, damit er das ewige Leben haben kann. Und Jesus hat gesagt, ja, was sagt denn die Heilige Schrift? Und dann hat der Gelehrte gesagt, lieb Gott von ganzem Herzen und die Nächsten wie dich selber. Und dann hat Jesus gesagt, also, wer ist denn dein Nächster? Hat er gefragt, der Gelehrte, und Jesus hat ihm eine Antwort gegeben in dieser Geschichte. Und erzählt, es war ein Mann unterwegs von Jerusalem nach Jericho und er ist überfallen worden und halbtot am Strassenrand liegen gelassen worden. Und dann sind ein Levit und ein Priester gekommen, angesehene Leute von der damaligen Zeit. Und anstatt dass sie ihm geholfen hätten, haben sie die Strassenseite gewechselt und sind an ihm vorbeigezogen. Und als letztes, sagt Jesus, ist ein Samariter gekommen. Das war ein Mensch von einer Volksgruppe, der verachtet war bei den Juden zu der damaligen Zeit. Also der, den man am wenigsten erwartet hat, dass er einem Jude, der dort unter die Räuber geraten ist, geholfen hat. Und der Samariter ist stehen geblieben. Und dann können wir hier lesen miteinander im Lukas 10, Vers 33 und folgende. Dann kam einer der verachteten Samariter vorbei. Als er den Verletzten sah, hatte er Mitleid mit ihm. Er ging zu ihm hin und dann heißt es wieder, er hat ihn behandelt, hat ihn aufgeladen, in eine Herberge gebracht und dafür gesorgt, dass er gepflegt wird. Wir haben letzte Woche davon gehört, was uns alles kann im Weg stehen, zu Menschen in unserem Umfeld zu sehen. Es gibt ganz unterschiedlichste Gründe und ich ermutige dich, wenn du diese Predigt nicht gehört hast, um sie nochmal reinzuhören. Ich glaube, es hat ganz viele gute Gedanken drin, was uns kann im Weg stehen kann. Jetzt ist es aber so, nur weil man jemanden sieht, das zeigt uns auch diese Geschichte, heisst es noch nicht, dass man auch versteht. Oder wie man vielleicht auf Deutsch würde sagen, sehen ist noch nicht verstehen. Also auch der Levit und auch der Priester haben zwar die Person am Strassenrand gesehen, aber sie haben offensichtlich sich von dem nicht weiter betreffen lassen. Ich glaube, das grosse Geheimnis darin, Menschen nicht nur zu sehen, sondern auch zu verstehen, also in welcher Lage sie sind, was sie beschäftigt und wie es ihnen geht, liegt dort darin, dass wir in diesen Menschen, in unserem Gegenüber, ein von Gott geschaffenes und von Gott geliebtes Wesen sehen. Ganz unabhängig, ob wir jetzt übereinstimmen mit den Entscheidungen und den Handlungen, die diese Person macht. Also jemand als würdig und wertvoll anzuschauen. Als von Gott geschaffen, als einzigartiges Wesen. Ohne darüber zu urteilen, wie er oder sie sich verhalten, ist, glaube ich, der beste, der erste, der wichtigste Schritt, um Menschen wirklich zu verstehen. Hinter die Fassade zu schauen. Versuchen, sich darin hineinzuversetzen in die Lage von jemand anderem. Gerade wir Christen sind aber, vielleicht ist es zuerst so gegangen, wenn ihr mit Leuten in eurem Umfeld geredet habt, nicht gerade bekannt für das. Wenn ich mit Leuten rede, dann haben sie den Eindruck, das Bild von Christen, dass sie Menschen sind mit extremen Scheuklappen. Menschen, die nicht über den Tellerrand ausschauen. Menschen, die so fest mit sich selber und mit dem redlichen, frommen Leben beschäftigt sind, dass sie gar nicht wahrnehmen, was die Leute aussen beschäftigt. Das Bild, das Leute in meinem Umfeld haben über Christen, ist oft, dass sie eben nicht sehr einfühlsam sind. Dass sie so sehr mit sich selber und mit ihrem Auftrag auf dieser Welt beschäftigt sind, dass sie mehr zu den Menschen reden, als mit den Menschen. Dass sie über alles ein bisschen besser Bescheid wissen und wissen, was den anderen Leuten schon eigentlich würde fehlen. Und als ich mir so Gedanken gemacht habe über das, habe ich gemerkt, eigentlich glaube ich, täte mir und vielleicht sogar uns allen ein bisschen eine Portion von der eigenen Medizin gut. Im Jakobus heißt es, denkt daran, meine lieben Geschwister, jeder soll schnell bereit sein zum Hören, soll sich aber Zeit lassen, bevor er redet,
und erst recht Zeit lassen, bevor er zornig oder hässig wird. Ich glaube, uns Menschen täte das oft gut. Schnell zuzuhören, parat zu sein, anzuhören, das, was Menschen bewegt. Und eher auf die Bremse zu stehen, langsam dazu sein, sich Zeit lassen damit, bevor man etwas gibt und schon erst recht sich Zeit lassen, bevor dass man hässig wird oder sich aufregt über das, was andere jetzt schon wieder haben und wie sie nicht tun oder was sie eben machen. Die Bibel ermutigt uns dazu, die Lebensrealität von anderen Menschen wahrzunehmen. Sie sagt, lieb deinen Nächsten. Und wenn wir sehen, wie der barmherzige Samariter das macht, oder wenn wir sehen, wie Jesus das macht, dann haben wir ein Beispiel davon, wie das in unserem Leben könnte aussehen. Ich glaube, Jesus war der Meister von dem. Er hat sich meisterhaft darauf verstanden, Menschen zu sehen, sie aber eben nicht nur zu sehen und wahrzunehmen im Augenwinkel, sondern sich Zeit zu nehmen, anzuhören. Jesus ist so individuell mit den Menschen umgegangen und hat sich eingeladen auf sie. Wenn wir lesen in den Evangelien, sehen wir Dutzende von Geschichten, Dutzende von Menschen, von Männern und Frauen, von unterschiedlichster Herkunft, mit unterschiedlichster Nationalität, mit unterschiedlichsten Vorstellungen vom Glauben, mit unterschiedlichsten Vorstellungen, wer er, Jesus, ist. Er hat sich eingeladen auf sie. Ganz besonders auf die verachtet waren, die vielleicht am Rand der Gesellschaft waren, die sonst niemand gesehen hat, auf die niemand gelesen hat, die niemand ernst genommen hat. Und ich glaube, wir können ihm abschauen, wenn es darum geht, Menschen eben nicht nur zu sehen, sondern sie auch ein Stück besser zu verstehen. Und als ich mir so Gedanken darüber gemacht habe, ist mir eine Geschichte in den Sinn gekommen, die ich finde, ist so wie exemplarisch für das, was das wie zusammenfasst. Und zwar ist die Geschichte, wo auch Jesus auf Jericho unterwegs war oder von Jericho auf Jericho reingekommen ist. Und wo ein Blinder, in einer Geschichte heisst es Bartimäus, in einem anderen Evangelium, Matthäus, das wir heute lesen werden, sehen wir, dass sogar 2 Blinde waren, gelebt haben, wo ihr Leben lang blind waren und wo sie gehört haben, dass Jesus kommt, haben sie sich bemerkbar gemacht und sie haben geschaut und gesagt, Jesus, Sohn Davids, hab Erbarmen mit uns. Und die Leute haben sie wollen still machen und sagen, sind jetzt ruhig, hört auf, da ist keine Zeit für uns. Aber dann lesen wir Matthäus 20, Vers 32 bis 34 folgendes. Jesus aber blieb stehen, rief sie zu sich und sprach, was soll ich für euch tun? Lustig, hä? 2 blinde Menschen, die das Leben lang blind sind und alle haben es gewusst. Und Jesus fragt sie, was soll ich für euch tun? Wir kommen nochmal zurück auf das. Und sie sagten zu ihm, Herr, mach, dass unsere Augen sich auftun. Da fühlte Jesus Mitleid und er berührte ihre Augen und auf der Stelle sahen sie wieder und sie folgten ihm. 3 Begriffe sind mir da rausgestochen, ins Auge gesprungen. Dass Jesus stehen geblieben ist, dass er Mitleid empfunden hat und dass er sie berührt hat. Das heißt, ihre Augen berührt hat. Und ich will mir heute Morgen erlauben, die 3 Begriffe ein bisschen auszumalen, zu fühlen mit ein paar eigenen Gedanken und ihnen jeweils ein Wort zuzuordnen, das im weitesten Sinne etwas zu tun hat mit dem Titel von heute, Verstehen. Und wir fangen gerade dort an, bei dem ersten Wort, dass Jesus stehen geblieben ist. Das ist irgendwie lustig gefunden, dass Verstehen, Stehen drin steht. Weil es auf den ersten Blick hat es eigentlich nicht sehr viel miteinander zu tun. Und gleich denke ich, wenn man die Geschichte von Jesus sieht, oder die Geschichte von dem barmherzigen Samariter, dann zeigt uns das, dass wir Menschen verstehen können, müssen wir stehen bleiben in unserem Leben. Wie oft sind wir in unserem Leben auch unterwegs? So wie der Samariter unterwegs war, von Jerusalem auf Jericho. So wie Jesus unterwegs war und viel zu tun hatte, einen grossen Auftrag und eine grosse Mission hatte. Viele Gedanken. Eingespannt ins Leben hinein. Schon viel im Rucksack drin. Seine 12 Jünger um sich herum und noch ein paar weitere, die alle etwas von ihm wollen. Und jetzt sind da noch ein paar Blinde, die am Strassenrand hocken und irgendwie auch noch etwas schreien und auch noch etwas wollen. Zum Menschen zu verstehen, glaube ich, müssen wir stehen bleiben können in unserem Leben. Auch im Bild gesprochen. Da und dort Momente haben, wo wir uns unterbrechen lassen. In unserem Rhythmus, in unserem Alltag hinein. Unterbrechen lassen in all den Sachen, die wir das Gefühl haben, wollen wir noch erledigen. Müssten wir noch machen. Alles, was auf unseren Schultern drauf liegt. Zum Menschen wirklich nicht nur zu sehen, sondern sie auch zu verstehen. Braucht es Zeit. Es braucht Raum.
Es braucht Aufmerksamkeit. Es braucht auch ein bisschen Energie, oder? Das ist etwas, was man nicht nebendran noch machen kann. Im Vorbeifliegen, oh ja, wie geht's? Super, cool, ciao. Und man ist schon wieder weiter, im Nächsten drin. Auf den ersten flüchtigen Blick sieht man oft nicht, was den Menschen wirklich fehlt, was sie beschäftigt, wo sie dran sind in ihrem Leben. Ich habe ein Zitat gelesen vor einer Zeit in einem Buch, das ich echt spannend gefunden habe, wo es auch darum geht, eben, wie wir mit anderen Leuten über unseren Glauben reden können. Und der Matt Mikalatos sagt, du musst nicht rätseln, was die Menschen in deinem Umfeld brauchen. Frag sie einfach. Findet ihr das nicht lustig? Dass Jesus, der alles weiß. Also die Bibel zeigt uns ja das. Zum Beispiel beim Nathanael, ganz am Anfang vom Johannesevangelium, wo er ihn schon von weitem sieht und sagt, ich weiß, dass du ein gerechter, ein aufrichtiger Mensch bist. Oder bei dieser Frau am Brunnen, wo Jesus ihr die ganze Lebensgeschichte aufzählt und genau weiß, wie viele Geschichten das sie am Laufen hat. Dass der Jesus, der irgendwie alles weiß über das Leben dieser Menschen, in der offensichtlichsten Situation, wo zwei da sind und sichtbar beeinträchtigt sind, weil sie blind sind und alle haben es gewusst und alle haben es gesehen, fragen, was wollt ihr von mir? Wie kann ich euch helfen? Was wollt ihr, dass ich für euch tue? Als ob er es nicht schon gewusst hätte. Aber ich glaube, er hat sich einladen auf das. Er wollte hören, was sie beschäftigt. Er wollte wissen, wo sie den Schuh drückt. So ist Jesus mit den Menschen umgegangen. Er hat sich Zeit genommen. Er hat zugelassen. Er hat genau angelassen und versucht zu verstehen, was die Menschen beschäftigt. Also der erste Begriff ist Verstehen. Der zweite, der mir in diesem Zusammenhang in den Sinn kam, ist Wahrnehmen. Wahrnehmen, wo es darum geht, dass der Jesus und auch der barmherzige Samariter Mitleid empfunden haben. Wahrnehmen heisst für mich, dass ich die Lebensrealität, das Gefühl, das Empfinden von anderen Menschen für wahrnehme, für echt. Egal, ob ich sie nachvollziehen kann, egal, ob ich die gleichen Emotionen hätte oder nicht. Also so zuzulassen und das Gegenüber so wahrzunehmen, dass ich ernst nehme, was er oder sie fühlt, sieht, denkt, wünscht, hofft. Also nicht mit meinen Erwartungen in eine Situation hineinzukommen, sondern mich einzulassen, mitzufühlen, was andere beschäftigt. In der heutigen Zeit würde man dem Thema den Begriff Empathie zuordnen. Empathie ist die Fähigkeit, sich ins Leben von anderen Menschen einzufühlen, Anteil zu nehmen an dem, was andere Menschen beschäftigt. Und Empathie ist eine unglaublich starke Kraft in Beziehungen. Es ist das, wo der Zugang, wie die Autobahn zwischen zwei Menschen, die Verbindung zwischen den Menschen stärkt wie nichts anderes, was es wahrscheinlich gibt. Es gibt eine bekannte Frau, Forscherin, Dr. Brené Brown, die viel forscht zum Thema psychologische Sicherheit, Verletzlichkeit. Und sie hat einen Satz, wo sie sagt, Empathie fördert die Verbindung zwischen zwei Menschen, während Sympathie, und das ist jetzt ein bisschen lost in translation, sagt man, in der Übersetzung ihnen schwierig, ein Wort zu finden, das das ausdrückt, wo man jetzt Sympathie lässt. Es wird nachher definiert. Sympathie zur Trennung führt. Mit Empathie ist gemeint, ich verstehe das, ich fühle mit dir, ich kenne das aus eigener Erfahrung. Und mit Sympathie, es tut mir leid. Oder vielleicht könnte man heutzutage sagen, bemitleiden, oder? Manchmal sagt man doch so, wir tun noch ein Döschen Mitleid auf, so, oh, geil, ja. Oder dass man eben von der Distanz aus sagt, das tut mir jetzt aber leid für dich, schon noch schade. Empathie ist die Fähigkeit, die Lebensrealität, die Empfindungen von anderen Menschen wahrzunehmen und mitfühlend zu sein. Anteil zu nehmen an dem, was andere Menschen beschäftigt. Es ist das, was Jesus hat können, was ihn innerlich bewegt hat. Wo er nicht einfach nur zugelassen hat, wo er nicht ein paar Pflasterli Lösungen hatte und gesagt hat, ich mache jetzt gerade ein bisschen etwas, sondern wo er sich die Zeit und den Raum genommen hat, um sich hineinzufühlen ins Leben von anderen Menschen. Menschen brauchen nicht Ratschläge von uns in erster Linie, sondern so eine Art von Mitgefühl, die zeigt, dass sie nicht alleine sind,
dass sie gehört und gesehen werden, dass sie verstanden und wahrgenommen werden, dort drinnen, wo sie sind. Und so habe ich angefangen, das zu trainieren. Das ist gar nicht so einfach. Weil, wenn jemand uns etwas erzählt, was schwierig oder herausfordernd ist oder traurig ist oder verstörend ist, dann löst es in uns etwas aus. Und unsere Reaktionen, das ist ganz schön schwierig, das zuzulassen. Weil man das möglichst schnell wieder wegtun. Man sagt, es tut mir mega leid für dich. Oder man sagt, du sollst wissen, was mir noch passiert ist. Ich erzähle dir auch eine Geschichte von mir. Aber das auszuhalten, dass Situationen manchmal schwer sind, traurig sind, das mitzufühlen mit jemand anderem, sich so hineinzuversetzen, wie die Brené Brown sagt, ich verstehe das, ich fühle mit, ich kenne auch so Situationen aus eigener Erfahrung, wo ich nur noch fragen kann, wo ich traurig bin, wo ich nicht mehr weiter gewusst habe. Ist ein Geheimnis, zum Verbindung in Beziehungen herstellen. Zu in eine Tiefe hineinzukommen, wo man offen und ehrlich miteinander schwätzen kann. Ich komme zum dritten und zum letzten Begriff. Der heißt begreifen. Verstehen oder begreifen. Spannend gefunden, dass es von Jesus heißt, dass er die Blinde berührt hat. Oder dass der Samariter angegangen ist zu dem Verletzten und ihm geholfen hat dort drinnen. Für mich heisst das, Menschen können es verstehen, auch eine Verbindung zuzulassen zwischen den Menschen. Das heisst, in dem Moment, wo ich mich so einlasse auf Menschen, wo ich stehen bleibe, mich unterbrechen lasse, wo ich empathisch reagiere, macht das immer auch etwas mit mir. Das heisst, ein Stück von dieser herausfordernden Lebenssituation, von Freude und von Leid von anderen Menschen, ein Stück von der Lebensrealität kommt dann auch auf mein Leben. Vielleicht kennt ihr das. Wir haben auch in unserer Familie, in unserem engen Umfeld so ein paar Situationen im Moment, die schwierig sind, die herausfordernd sind. Wo Leute mit Schicksalsschlägen, mit Krankheit konfrontiert sind. Manchmal zum Teil mit Diagnosen, die als unheilbar gelten. Und wenn man sich einlädt auf das und nicht einfach schnell vorbeihuscht und dann noch ein Fläschchen schickt, einen lieben Gruß, dann macht das etwas mit einem. Es wird ein Stückchen weit zu einer Last, die ich eben mittrage, wo ich Anteil nehme an dem, was andere Menschen beschäftigt. Verbundenheit heisst, da besteht etwas zwischen zwei Personen, wo beide betrifft und beide beeinflusst, in Freude und in Leid. Wenn man die Herausforderungen, die Sorgen, Nöte, aber auch die Wünsche und die Hoffnungen von anderen Menschen wahrnimmt und eben begreift, Verbindung herstellt da drin, dann kann das Auswirkungen haben auf unser Leben. Und mir ist mega wichtig, man kann nicht die ganze Welt retten. Es ist unmöglich, die Last und die Sorgen von allen Menschen auf sein eigenes Leben hineinzutun. Das verdrückt einem, das ist zu viel. Gott will, wenn man Anteil nimmt, dass er etwas macht mit uns. Das heisst, man muss schon auch weise sein. Und man muss seine eigenen Kräfte einteilen können. Aber ich glaube, wenn wir eine Verbindung zu Menschen in unserem Umfeld herstellen wollen, wenn wir das Recht haben, auf einer Ebene miteinander ins Gespräch zu kommen, wo es nicht nur um die Oberflächlichkeiten geht, sondern um die tiefsten Wünsche und Sehnsüchte und Bedürfnisse, die Menschen haben, dann geht das nicht im Vorbeirennen. Dann geht das nicht, wenn wir unser eigenes Programm haben und unsere eigene Vorstellung und den Leuten etwas überstülpen, sagen, ich bringe jetzt noch ein bisschen einen Bibelvers und noch da ein kleines Gebet und ich wüsste eigentlich schon, du müsstest eigentlich sowieso das. Sondern fordert es von uns etwas. Stehen zu bleiben. Wahrzunehmen, ernst zu nehmen, sich einzufühlen und eine Verbindung herzustellen zu anderen Menschen. Ich glaube, es gibt wahrscheinlich keine echte Verbundenheit, keine echte Anteilnahme, ohne dass es auch auf eine gewisse Art und Weise unseren Preis kosten wird. Es wird Zeit kosten, es wird Aufmerksamkeit kosten, es wird auch emotionale Arbeit oder Verarbeitung von diesen Gefühlen und von diesen Gedanken, die da kommen, wo man wie mitträgt, wird es uns kosten. Ich glaube, es ist ein Weg, um das Herz von Menschen richtig zu erreichen. Zum Menschen nicht einfach etwas überzustülpen, unseren Plan ihnen aufzudrücken, sondern zuzulassen. Jesus hat Menschen nie gezwungen dazu, ihm nachzufolgen, ihn gut zu finden.
Mir ist die Geschichte in den Sinn vom reichen Jüngling, die eigentlich mega ähnlich abläuft, wie viele andere Geschichten auch. Jesus kommt ins Gespräch, Jesus lädt sich ein auf den Menschen. Jesus sagt ihm, was er jetzt könnte machen als nächsten Schritt. Verkauf alles und folg mir nach. Und der Jüngling sagt, nö, keine Lust. Ich habe einen anderen Plan. Und Jesus schreit ihm nicht hinten dran. Jesus zwingt ihn nicht. Jesus tut dann nicht mit dem Drohfinger und sagt, du wirst in der Hölle schmoren, wenn du nicht machst, was ich dir sage. Jesus hat die Größe, ihn gehen zu lassen und zu sagen, ich kann Menschen nicht dazu zwingen, etwas zu machen. Es ist und bleibt ein Angebot. Ich möchte schliessen mit einem Zitat aus einem anderen Buch, das ich gelesen habe, wo es auch darum geht, eben mit Menschen in Kontakt zu kommen, über den Glauben zu reden. Es ist von Dave Ferguson, es heisst Segne, das ist so ein Akronym, wo die Buchstaben für etwas stehen. Und ein Satz ist mir rausgestochen, den er dort hatte. Er verarbeitet das in einem Kapitel dann dort drin, wo es heisst, gemäß einer Studie der Barna Group, das ist in Amerika so eine Gruppe, die grosse Untersuchungen vor allem, wenn es um den Glauben geht, um Spiritualität, Religion macht. Und die haben so eine grosse Studie gemacht. Und gemäß dieser Erkenntnis wünschen sich Menschen von einer Person, mit der sie über geistliche Angelegenheiten sprechen, 3 Sachen. Jemanden, der zuhört, ohne zu urteilen. Der ihnen einräumt, eigene Schlüsse zu ziehen. Und dann aber schon als Dritter, der überzeugt den eigenen Standpunkt weitergibt. Das hat mich inspiriert. Wenn ich mich frage, wie kann ich diesen Menschen, meinem Nächsten, meiner Nächsten, meinem Umfeld begegnen, nicht mit Vorannahmen und Erwartungen in das Gespräch hineinzugehen, sondern zu sagen, ich lasse mich ein auf diese Person, auf mein Gegenüber. Ich höre zu. Zuhören ist so etwas Kraftvolles. Wenn Menschen sich gehört fühlen, wenn Menschen sich gesehen fühlen, dann können sie sich öffnen. Und erst dann können sie über die Sachen, die zutiefst in ihrem Herzen sind, reden mit dir, sich einladen darauf. Menschen frei zu lassen. Und gleichzeitig aber auch sich nicht zu verstecken. Jesus hat keinen Hehl darum gemacht, was er möchte bringen in die Welt. Jesus hat keinen Hehl darum gemacht, um seine Person, um sein Sein, um sein Wirken darum. Er war ehrlich, er war transparent. Aber er hat die Leute freigelassen und sie nicht gezwungen zu irgendetwas. So wünsche ich mir für mein Leben, vielleicht wünschst du dir also für dein Leben, dass wir Menschen verstehen können, dass wir sie wahrnehmen können, dass wir sie immer ein Stückchen besser auch da und dort begreifen können. Jesus, ich danke dir von ganzem Herzen, dass wir uns an dir orientieren können. Du warst so ein Meister im Umgang mit anderen Menschen. Ich finde es faszinierend, in den Evangelien zu lesen, wie du das geschafft hast, dich einzulassen auf diese Menschen. Zeit zu nehmen, Zeit zu haben für das, was die Leute beschäftigt. Stehen zu bleiben, anzuhocken, dich einzuladen lassen. Es fasziniert mich, wie du so in dir selber bist, dass du es nicht nötig hast, irgendjemandem irgendetwas aufzuschnurren. Ich wünsche mir das für mein Leben. Dass mein Leben Ausstrahlung hat. Weil das, was ich glaube und das, was ich bin, tiefe Wurzeln in meinem eigenen Leben hat. Es echt ist. Weil es mich von innerst raus prägt, bestimmt, wer ich bin. Und hoffentlich ausstrahlt weit über meine Grenzen aus. Jesus, ich danke dir für die Menschen in meinem Umfeld, die du mir über den Weg geschickt hast. Für die dich kennen, für die dich nicht oder noch nicht kennen. In meinem Fall für die dich nicht mehr gleich kennen oder wollen kennen wie auch schon. Bitte ich, dass du mir hilfst, mutig zu sein und gleichzeitig einfühlsam, empathisch. Bitte ich, dass du mir hilfst, im richtigen Moment zu schweigen. Dann, wenn es mir so schwer fällt. Aber auch im richtigen Moment zu reden. Dann, wenn es dran ist, etwas zu sagen. Dann, wenn es dran ist, von mir zu erzählen, wie es mir geht, was mich beschäftigt. Und ich wünsche mir für uns als Kirche, als GVCs, überall dort, wo wir sind, dass wir so einen Ort dürfen sein, wo Menschen sich gesehen und gehört und wahrgenommen fühlen. Dass das da ein Ort darf sein, wo Menschen echt sein können. Ihr Innerste herauskehren und zulassen, dass wir bei dieser Seite vom eigenen Leben anfangen nachdenken und reden, wo das Tiefste in uns drin sind. Ich bitte dich, dass du uns hilfst, weise,
umzugehen mit dem wertvollen Gut, wenn Menschen sich öffnen. Und ich wünsche mir, dass Menschen dir begegnen können. Besonders dann, wenn sie mit uns reden, dass sie deine Liebe und deine Barmherzigkeit und dein Mitgefühl spüren. Spüren, dass da ein Gott ist, der sie nicht verurteilt, sondern der sie annimmt, so wie sie sind. Und der ein Leben für sie parat hat, dass sie aufblühen können. Amen.